Ich grüße dich, Fremder. Komm und such dir deinen Platz in unserer Gemeinschaft. Ich werde einfach abwarten. Was machst du hier? Ich bin Kämpfer. Ich kümmere mich um die Sicherheit von Nemora. Warum schaust du so besorgt? Kürzlich haben wir in dem zerstörten Bauernhof östlich von hier einen Trupp Orks gesehen. Sie sind uns schon gefährlich nahe gekommen. Jemand muss ihren Anführer eliminieren, bevor sie unser Versteck hier entdecken. Ich kümmere mich um den Ork auf dem zerstörten Bauernhof. Gut, aber pass auf, dass dir keiner von ihnen in den Rücken fällt. Keine Sorge. Zeig mir deine Ware. Er hat Waffen. Langschwert. Das hab ich schon. Du hast gut reden. Ein Armeebogen. Schaden 95, geil. Meiner hat, mein ich, 75. Allerdings brauch ich Jagdgeschick 180. Der letzte Scheiß. 15.000 kostet der, Alter. Da muss ich erst mal wieder Kohle mache. Das heißt, ich muss Trellis plündern, gell? Ich hab da nix getan, Kumpel. Ah, Besuch von weit her. Sei willkommen in Nemora, Freund. Du bist Feuermagier? Ein Magier auf der Suche nach der alten Magie. So wie alle ehemaligen Magier des Feuers, Freund. Wie wär's denn, wenn er mir was über Magie beibringt, ha? Wer ist hier der Boss? Um zu erfahren, wer Nemora führt, wirst du dir erst das Vertrauen der namhaften Leute sichern müssen. Ja, das weiß ich schon. Wie schaut's aus mit Wissen? Wie steht's um dein Wissen über die alte Magie? Ich habe schon eine Menge herausgefunden. Und eine Sache ganz besonders. Ich habe einen Feuerkelch gefunden. Leider habe ich noch niemanden, dem ich den Kelch anvertrauen kann. Er muss nach Nordmar gebracht werden, verstehst du? Ich bringe deinen Feuerkelch nach Nordmar. Das würdest du tun? Ein verlockendes Angebot. Aber erst brauche ich noch einen Beweis, dass du stark genug dazu bist und ich dir vertrauen kann. Nordmar ist verdammt gefährlich. Und der Kelch darf nicht in die falschen Hände geraten. Verstehst du? Schon klar. Was machst du gerade? Ich bin auf der Suche nach einem alten Rezept für einen Trank. Leider komme ich zurzeit nicht an die Zutaten. Hätte ich mir denken können. Welche Zutaten brauchst du für deinen Trank? Es handelt sich um die seltene Staudenlobelie. Oben im Westen, wo die ganzen Urviecher herumstreunern, habe ich welche entdeckt. Ich bin aber nicht wahnsinnig genug, mich mit den Biestern anzulegen. Ich besorg dir die Staudenlobelie. Das ist löblich. Ich brauche fünf Stück davon. Lass dich aber nicht fressen, hörst du? Er braucht fünf Stück. Ich glaub, ich hab bloß zwei. Bring mir etwas über alte Magie bei. Die alte Magie, pass auf mal auf, wie viel hab ich denn? Stabkampf, kann er sich schenken. Alte Magie. Pass auf, wie war das nochmal? Stabkampf. Brauch ich nicht. Oder brauch ich das, ha? Aber, ja, das brauch ich, gell? Altes Wissen brauch ich. Scheißdreck. Ja gut, das hilft nicht, gell? Vielleicht brauch ich das noch. Altes Wissen 50. Dabei altes Wissen 50 schon. Gut. Oder Alchemie. Feilschen kann ich noch nicht. Niederschlagen. Ja gut, das muss ich mir noch überlegen. Schaut denn da aus? Feuerpfeil. Dafür brauch ich Schwefel. Was? Das auch noch. Mir fehlt die nötige Erfahrung. Kann ich aa noch net. Wie schaut's denn do aus? 20 Heiltränke, geil, her damit. Jetzt hab ich 73. Schaue mer mal do owwe. Der Hengle, ah, do schau her. Den such ich doch. Pass auf, wo du hier hintrittst. Wenn du hier was kaputt machst, kriege ich Ärger. Der Bauer Farmon behauptet, du hättest seinen Hof überfallen. Was? Ich weiß von nichts. Ein feiner Rebell bist du, und statt Orks zu bekämpfen, beklaust du harmlose Bauern. Psst, nicht so laut. Hier, dieses Gold habe ich Farmon abgenommen. Du kannst es haben. Wenn der Boss das mitbekommt, wirft er mich den Orks zum Fraß vor. Der Boss? Wer ist denn der Boss? Wer ist der Anführer von Nemora? Das hat dir noch keiner verraten, was? Dann werde ich es dir ganz bestimmt nicht sagen. Du nennst mir jetzt sofort den Namen eures Anführers. Oder du tust was? Mich bei unserem Anführer anschwärzen? Denk mal darüber nach, du Spinner. Handelst du auch mit diesem Kram? Eigentlich soll ich nur auf die Sachen hier aufpassen. Aber wenn du mir einen guten Preis machst, muss ja keiner wissen. Hey, vielleicht bist du auch an der einen oder anderen Fähigkeit als Dieb interessiert. Gegen Bezahlung natürlich. Von nichts kommt nichts. Ja, was hat er denn? Zeig mir deine Ware. Lauter Krempel, brauch ich net. Aber, wie schaut's denn do aus? Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Diebeskunst. Rausreden. Zeig mir, wie ich andere niederschlagen kann. Du hast nur eine Chance. Wenn dein Schlag nicht sitzt, kommt es zum Kampf, und das willst du vermeiden. Also schleiche dich von hinten an das ahnungslose Opfer an und triff ihn genau an der Stelle zwischen Hals und Kopf. Wenn du hart genug zuschlägst, sackt er zusammen wie ein nasser Sack. Was hammer noch? Verbliebene Lernpunkte. Wie viel hammer? 31 hammer noch. Was? Einiges, ja? Ich weiß net, das kann ma doch irgendwo investieren, gell? Vielleicht in Jagdgeschick. Kann ma uns bald en neia Bogen zulegen. Alchemie. Oder Alchemie, ha? Was is das Nächste? Schot nia. Pass mir auf. Bring mir was über Alchemie bei. Und zwar das da. Nur weiter so. Und nochmal. Weiter so. Jetzt hammer Alchemie 22. Ja, es wird schon. Ja, da tät ich sagen, such ich noch diese Kräuter, gell? Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Wie kommen wir denn da rauf? Cole. Jetzt is er bei den Rebellen und sauft da schön. Das is eine Pfeife. Wie bin ich denn da raufgekommen? Aua. Gegen den Pfosten gelaufen. Hör bloß auf mit der Scheiße. Und bei Gelegenheit könnt ich mal wieder Pause machen, gell? Tja, da haben wir ein mächtiges Problem. Wo sind die gekommen? Sag mal, passt das nicht auf, ha? Einige Probleme erledigen sich von selbst. Ein Ripper. Oh. Vergessen. Haben die auch was dabei? Die haben nix dabei. Jetzt, Moment. Ich hab jetzt Staudenlobelie. Zwei Stück hab ich. Und fünf brauch ich. Das heißt, ich such mir noch drei. Und dann bring ich diesen Alchemisten das Zeug vorbei und dann mach ich Pause. Befürchte, es könnte eine lange Suche werden. Eine Schlange. Schlange! Da bleiben. Es dämmert schon wieder, oder was? Spinn ich? Bei Licht seh ich nix. Wo san denn die Kräuter? Waldbeeren. Ein einsamer Snapper. Den schaff ich. Wenn ich treffe dät. Ja, wart einmal. Hol mir die Schwert raus. Oh Gott, bin gleich tot. Knappe Sache, ja? Schau den Depp an. Halt einmal statt. Sonnenkraut. Drei Stück. Brauch ich nur zwei. Eine Schlange. Hast du Kräuter, ha? Möcht da gar nix da. Da hinten. Ganz hinten, ich seh das. Scheiße. Außen rum. Und da auch noch. Wie viel hab ich gesagt? Zwei, oder? Einer noch. Wo ist denn der? Da hinten. Bleib noch vorne. Bin gleich weg. Jetzt hab ich fünf Stück. Passt. Hab ich zum Magier. Moment. Übersehen. Dann sollte normal mein Ruf wieder steigen, oder? In Nemora zumindest. Ich spring da oben. Geht schneller. Au. Beine verstaucht. Jetzt einmal weg da unten. Geh mi. Am Ende werden sie dich Aber trotzdem geht das so nicht weiter. Bin faul, dass ich Umwege lauf. Da bin ich wieder. Hier hast du deine Staudenlobelie. Das ist wahrlich fantastisch. Ich hoffe, die Biester da oben haben dich nicht zu sehr bedrängt. Hier hast du einige Tränke als Lohn. Okay, sag das. Wie schaut denn aus mit dem Feuerkelch? Sag mir, wer hier der Boss ist. Sprich mit den anderen. Ich bin es nicht, Freund. Gib mir deinen Feuerkelch. Gut. Ich vertraue dir das gute Stück an. Ich hoffe, er wird heil im Kloster bei meinen Ordensbrüdern ankommen. Wir werden sehen. Das haut schon hin, Kumpel. Pass mal auf, leg mich hin. Okay, neu morgen. Und jetzt werd ich Pause machen, gell? Wird Zeit. Jetzt haben wir noch einen schönen Platz. Und bei der nächsten Aufnahme werde ich dann aufbrechen nach Trellis. Eigentlich war das das Ziel in der Folge. In der Aufnahme, besser gesagt. Allerdings hat nicht hingehaut. Ich stell mich da her. 90. Gut, und beim nächsten Mal geht's genau da weiter. Bis dann und Servus. Ich würde das gar nicht beachten.